Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Das Geräusch da. Was das sein? Scheiße. Nick? Hallo? Da wer sein? Blöde Geräusche. Heute kein Kampf. Was? Au! Wir sind hier irgendwo. Der macht mer keine Sorgen, mir macht er da selbst mehr Sorgen. Was? Wer da sein? Mir macht momentan er da selbst mehr Sorgen. Ohren mir wieder spielen Streich. Das heißt, jetzt da extremst vorsichtig sein. Boah! Daddel, der macht Schaden. Komm. Bitte, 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 triff en komplett. Scheiße! Ausputz erledigt. Danke. Man will ja nichts vergeuden, nicht wahr? Na. Hab ich net vorgehabt, Nick. Tut mir leid. Ich was hören. Mensch, wir spielen. Wow. Uah! Geh mer aufs Köpfchen. Sicher. Die Planke hätt ich jetzt net braucht. Ehrlich net. Ja, Nick, da draußen is was. Da draußen is gar viel. Oder hat der Nick jetzt angesabbelt? Das kann natürlich auch sein. Oh. XP, XO. Do it. Is lieb. Danke, Bethesda. Psa! Schädelfragment. Na, warum nicht? Okay, das könne mer erst machen, wann die Jules und der Grog so weit sin. 20 %. Scheiße. Warte mal. Neckbreaker, was? Macht euch auf große Scheiße gefasst. Wie immer in dem Spiel. Boah. Na. 81 %. 82. Ich glaub, wir sind schon vorbeigelaufen. Ja. Sollte nicht lang dauern. Oh. Es dauert sicher länger, weil unser Dudel schießt da schon wieder daneben. Mastschwein. Boah! Boah! Kurzer Augenblick, wir müssen da jetzt anders vorgehen. Das wird mir jetzt zu blöd, Daten. Es gibt nur eine Waffe, die es damit wirklich aufnehmen kann. Mir ist das jetzt scheißegal, Nick, ob dir das jetzt gefallen hat oder nicht. Danke. Bam, badam, bam, bam, badam, badam, bam, bam, badam, bam. Bam, bam, bam. Ah, da ist die Therme, wo wir hin müssen. Machen wir aber später. Jetzt kümmern wir uns zuerst um diese Siedlung. 20 %. Ja. 20 %, das ist nicht viel. Das ist ungefähr so was wie eine ausgehungerte Nymphomanin. Oder ein ausgehungerter Nymphomane, soll's ja auch geben. Nur heißt es beim Mann anders. Ah, das ist der Dick Nick. Dort läuft die Farm, hätt ich jetzt fast vergessen. Ich wer immer schlamperter. Ah ja, gut, man. Bin ja ach schon älter. Und du bitte einmal in Richtung da hin. Ja, das jetzt einmal anders zu machen. Ich mein, die Power-Rüstung jetzt da mal abstellen. Wow. 4 Stunden. Sehr gut. Jetzt können wir da nämlich ein bissel weiter bauen. Ohne Probleme. Wo setzen wir denn an zum Bauen? Können wir den auch entwerten? Auch verwerten? Nö. Sprich mit Longfellow. Ja, das werden wir dann gleich machen. So. Hä? Da is irgendwo was. Alter. Ja, das anders zu machen. Ja. Ja. Warte mal. Noch immer 11. Oder is das da der Nebel? Na, das kann ma mer aa net vorstellen. Egal. Ja, so wollt ich das eigentlich machen. Das is jetzt aber bitte nur mal der Anfang. Wie gesagt, wir werden später noch viel mehr bauen. Das sind im Moment einmal nur Anfänge. Ich muss halt einmal schauen, ich hab jetzt knapp über 400 Gigabyte Fallout 4 aufgenommen. Ich muss halt einmal schauen, wie viele Episoden das im Schnitt dann sind. Oh, es ist einiges. So. Okay, fürs Erste reicht des. Des kenne mer, wann's willst, irgendwie so mit einer Treppe verbinden. Ja, geht aa. Und da tun mer jetzt auf die Schnelle fürs Erste mal aufbauen, drei, vier Betten. Wo san se denn da? So. Wart einmal, kenne mer da Essen? Kenne mer das da so herstellen? Ohne Probleme. Ui, schau. 71 Mais. Oh. Na, Potatoes hammer schon. Wir brauchen Mais. So. Da tun mer für derweil, da reicht eh a kleiner. So. Und weil ich so lustig bin, geb mer einer da a bissl an Schutz. Und dann noch diese, was hammer denn da jetzt? Da die Eingangsstraßen, die Zufahrtsstraßen, da werden mer absichern. So. Ja, lassen mer's dabei so. Wo hammer jetzt die Power-Rüstung hingestellt da? Ich kann uns kaum noch auseinanderhalten. Obwohl. Wir können ja da aa weiter ausbauen dabei einmal, indem wir einen Herstellung. Da dabei alles zur Verfügung stellen. Schau her. Ich mein, das is jetzt zwar a bissel, ja, a wild zammengeschusterte Sach oder Gschicht, aber fürs Erste reicht's einmal. Strukturen. Böden. Ja, so ungefähr hätt ich mir das vorgestellt für den Anfang, gell? Herstellung. Eine Rüstungswerkbank. Jetzt haben wir da zwei Labor. Trottel. Eine Waffenwerkbank haben wir eigentlich schon. Wimmer? Na. Wir können die da eher reparieren. Ja, allzu viel hat sie net angekriegt, die gute Rüstung. Torso. Und zwar ein gutes Jetpack. Und das haben wir noch dazu da. Damit wir gut gewappnet sind und gut gerüstet. Und es später auch nicht fröstet. So. Linkes Bein grad und krumm, macht auch des Kennys Seele dumm.